Guten Abend miteinander, herzlich willkommen hier in Uethiken, in der Chemischen, zu einem weiteren Jam, Cavallo Infernale. Auch herzlich willkommen die, die hier vom Zürich Web TV zu Hause zuschauen, aus dem Schärmen. Es ist schade, es ist schön hier, es ist eigentlich auch gar nicht so kalt, wir haben ganz viele Feuern hier. Es ist gemütlich, schön. Ein Huch, wo ihr seht, es ist eigentlich nur ein Special-Effekt. Abgeschaut an den Oscars. Also, herzlich willkommen, dass das hier alles steht. Es ist einiges ab jetzt. Ich wurde gerade vorher aus dem Publikum gefragt. Wie lange das wir dann brauchen für das? Wir fangen dann morgen um 9 Uhr an. Und es geht eigentlich immer so bis um 5 Uhr. 6 Uhr. Und dann ist dann alles mal so ein wenig gepuschelt. Dass alles so eigentlich aussieht, wie es jetzt hier aussieht. Dass es ein wenig gepuschelt ist und so. Es sieht noch viel schlimmer aus später. Äh, früher meine ich. Ist dann auch mal eine Stunde, bis dann alles aufgeräumt ist. Also, in dem Sinne auch ganz herzlichen Dank an all die, die da immer helfen aufzustellen. Auch ganz herzlichen Dank Mika. An die wunderschöne Deko wieder einmal mehr. Ganz herzlichen Applaus. Mika und Lea sind verantwortlich für diese Saison für die Dekoration. Richtig. Richtig cool. Wunderbar. Dann möchte ich auch an dieser Stelle ganz herzlich noch an Hans danken. Der uns da jedes Mal die Bar montiert. Wenn wir da an der Chemischen sind. Vielen Dank. Euch und der Mosti. Vielen herzlichen Dank. Applaus Dann weiter allen herzlichen Dank, die uns da auch monetär unterstützen. Wie Kaffee 50 zum Beispiel. Natürlich auch Fachstellekultur, Mikrokulturprozent. Rundklang, wo uns all die Jahre mit wunderbarem PA System unterstützt. Ähm, und sonst auch mit Rat und Tat zur Seite stehen für jegliche technische Probleme. Vielen herzlichen Dank an all die auch noch. Applaus Wir haben ja auch immer ein wenig so will den Nachwuchs fördern. Bis letzte Saison haben wir Kidslab gehabt. Das ist so eine Stunde vor dem Jam. Haben wir dann so Kinder eingeladen. Wir konnten die Instrumente ausprobieren, miteinander Musik machen. Spontan und so weiter und so fort. Und es ist dann immer ein wenig weniger an Kinder gekommen. Weil auch unsere Kinder älter geworden sind. Und aus dem spielerischen herausgewachsen sind. Ähm, dann haben wir einfach gedacht. Ja, was können wir machen? Und der erste Act vom heutigen Abend ist eigentlich ein Paradebeispiel für das, was wir uns eigentlich auch erhofft haben. Dass die, die dann an Kidslab respektive auch, ähm, dass ihr Nachwuchs, unser Nachwuchs einfach sind, dorthin kommen und ihre eigenen Songs präsentieren. Somit möchte ich eigentlich jetzt herzlich willkommen heissen. Einen von denen, der auch schon vor drei Saisons mal als Schlagzeug hergesessen ist. Stinkfrech und sehr mutig. Herzlich, was muss ich sagen. Ja, Chapeau. Und heute hat er seine eigenen Songs bereit. Herzlich willkommen. Erste Act. Luca Rabbit. Ja! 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 Okay! Also... Also, eben, wie schon gesagt, mein Name ist Luca Hass. Du kennst den Namen Luca Rabbit. Ich freue mich heute hier zu sein. Das ist mein erster Auftritt, jetzt, wo es losgeht. Ich spiele meine eigenen Songs. Der erste Song, den ich jetzt singen werde, heisst «Zukunft». Dann geht es um meine Zukunft. Der kommt nächstes Mal raus. Ich wünsche schon ganz viel Spass. Wo faires Zukunft zu dir kommt, denn du weisst, du musst da drüben stehen. Wo faires Zukunft zu dir kommt. Sie waren am ersten Tag da unten, sie haben direkt gesagt, sie haben keine Zeit für mich. Dann ich weiss, wie sie steht da unten. Wo die Lune habe ich noch nicht gefunden, nein. Ich bin dran, bleib am Versuch aufstehen. Von der Hände kannst du mich haben. Du glaubst mir, sie macht immer weiter. Darum steh auf und kämpf immer weiter. Aber siehst du, heute wo ich jetzt stehe, wo wirst dich, du wirst deinen Weg noch gehen. Und wenn dein Zeitpunkt noch nicht kommt, vertraue durch deine Zukunft. Yeah. Okay. Und wenn dein Zeitpunkt noch nicht kommt, vertraue durch deine Zukunft. Wo faires Zukunft zu dir kommt, dann du weisst, du musst da drüben stehen. Drüben stehen. Wo faires Zukunft zu dir kommt. Das sind meine Worte, wo ich... Auf faires Zukunft zu dir kommt, dann du weisst, du musst da drüben stehen. Drüben stehen. Wo faires Zukunft zu dir kommt. Das sind meine Worte, wo ich dir mitgeben will. Ich hoffe, du wirst dir das Herz nehmen. Ich weiss genau, von was ich rede. Und weiss, dass das niemand weht. Lass dir von niemandem nehmen. Du spät, du bist gut so wie der Wischhalte. Haben wir das immer auf den Weg geben. Und ich kann es positiv daraus nehmen. Heute bin ich positiv. Alles habe ich enthofe auch für euch, dass ihr das klient. Denn ich weiss, wie es war, wenn wir es unterstehen. Wenn wir es unterstehen. Doch ich glaube dich und all deine Garten. Du musst nur deinen Weg weitergehen. Wenn du es unterstehen. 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 Ich bin Schlagzeuger und ich bin wieder Pianist, es geht wieder mit dem zweiten Song, der heisst Bo und der ist auch schon auf Spotify und draussen. Ja, okay. Ja. Oh. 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 Oma, ja, wo, wo, wo Wo muss ich, ich sehe, ich sehe, in der Zuge Komm, ich hab's alles stehen Oma, ja, wo, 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 Die Hose gibt uns meine Erinnerung an you, du bist meine Erinnerung an you. Ja! O, ohne zu mit dir, lên, de, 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 in die Schmerz, in die Schmerz. Ich mache dir, ich mache dir, o, ich mache dir. ich mache dir mit dir. Ich mache dir, Go! Okay. Jetzt... Also... Jetzt spiele ich Klavier. Ich probiere es. Das kommt gut. Ich spiele jetzt noch einen englischen Song. Der geht an einen besten Kollegen von mir, der Familie vom Krieg verloren hat. Und der ist sehr emotional. Und das will ich mit euch teilen. Hört gut auf den Text und geniessen. Es ist wie eine Ballade. It's not easy. Ich weiß nicht wie ich fühle. Oh You don't know how I feel in a second. Oh Oh You don't know how I feel in a second. Oh Oh It's not easy To see Oh And I told you You're gonna be Okay So Please open up your eyes Life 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 is short Kiss goodbyes Men Take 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 Oh, it's not easy to say When somebody leaves you and goes away Oh, it's not easy to say But when I told you you're gonna be okay The life is not over tonight, tonight Show me some love, my life Because I can see anything and it's so hard for me Oh, it's not easy to say When I told you you're gonna be okay Oh, it's not easy to say When somebody leaves you and goes away Oh, it's not easy to say When I told you you're gonna be okay Oh, it's not easy to say When somebody leaves you and goes away Oh, it's not easy to say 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 Okay. Yeah. Okay. Seit dem Morgen von dem Leben bin ich aus, ich fühle, darf ich nase, wo ich nicht erbringen. Ich weiß, dass ich nicht einfach so hole, nur die Dame, weil ich komme vom eigenen Ziel. Es fliegt los, ich stehe mit dem Löffel, ich kenne meinen eigenen Stoff, sie können mir nicht mehr sagen, knall vor der Gitarre, über meine Tieren, sie sind als steig geschehen. Sie sagen, du, das Gesicht, du, das Elegane. Oh, Kinder, meine Nüge, ritt sich von mir an, wenn ich sage, das ist nicht ohne Grund, was ich stehe, das macht uns Menschen kaputt. Bloß meine Reise, machen könnte es gut sein, du kannst alle bewegen, und dann, wenn du versuchst, du fährst, es ist momentan, du fährst, du fährst, und dann, wenn du kommst mit dem Menschen auch auf der Gitarre, und auf dem Rot, wo Carriof Sie sich nicht, in die Führungspart adapted sich oft. Oh, ist das ist das Witzel? ach du die Hoffnung? auf dem Tieren estiver fragt! Och, wenn du investing in die Führungspart Instrument, ich war im Finglich … Liebe und Finglich … Und wenn du z.B. sprichst, kannst du nicht mehr tiefer gehen, also tut er dich aus der Nacht, bitte weh, unser Glammertoch. Der Weg hört mich und fuhr, geht immer vorwärts und weg ist dein Schmerz, also bleib ich mir da und erreich so dich zu viel und zwar ganz allein mit dem eigenen Stil. Und lass Hater nicht über dich lachen, sondern nur dir wichtige Gedanken machen. Wieso kommst du vorwärts und bleibst nicht stark und klammert, sie werden dich dann in Ruhe lassen. Bis die Fresse dich weg und du wirst beliebt, aber gleich mit dem Menschen, der dich liebt, nicht egal wie du bist, du bist genau richtig, vergiss es nicht mein Freund. Das ist nämlich ein wichtiges Leben vom Test, das ist noch nicht vorbei, ich komm, du siehst es jetzt endlich hin. Ja, wo muss ich denn? Sich ich wieder zurück, ich hoffe, ich will nicht sagen Sie. Wo muss ich denn? Sich ich wieder zurück, ich hoffe, ich will nicht sagen Sie. Seh ich in meiner Zuge auf mich an selber seh Seh ich in meiner Zuge auf mich an selber seh Seh ich in meiner Zuge auf mich an selber seh Seh ich in meiner Zuge auf mich an selber seh